Check, check, check. Hallo, check, check, check. Hallo, ich bin Adi, es ist der 24.12.2015. Ich bin bei meinen Eltern zu Hause in meinem Bett und ich nehme dieses Video auf und werde es in 10 Jahren auf YouTube hochladen. Ich werde so ein paar Predictions machen und ich hoffe, die stimmen. Also Adi, wenn du das siehst in 10 Jahren, schöne Grüße. Erstmal schöne Weihnachten. Ja, ich wohne noch zu Hause, mache gerade meine Ausbildung. Meine Predictions. Ich denke, dass 2017 leider Donald Trump Präsident der USA wird. Ich kann mir auch vorstellen, dass er dann abgewählt wird und 4 Jahre später nochmal Präsident wird, was gar nicht gut ist. Einen wilden Guess habe ich. Ich kann mir vorstellen, dass es sowas wie eine also dass alle Leute krank werden auf der gesamten Welt und dann muss man zu Hause bleiben. Ich habe irgendwie das Gefühl, das wird passieren in den nächsten Jahren. Ja, bin ich gespannt, ob sowas passiert. Wäre natürlich richtig scheiße. Was mich persönlich angeht, boah, ich hoffe, ich mache 2025 immer noch Social Media. Wenn ich jetzt mal so grob schätzen würde, hoffe ich, dass ich auf Insta 459.000 Follower habe. Auf YouTube hoffe ich, dass ich einen Haupt- und Zweikanal habe. Und ich schaue, jetzt gerade hat so ein neuer Streamer hat angefangen zu streamen, der heißt irgendwie Trimax oder so. Ich finde den so cool. Ich hoffe, dass ich irgendwie in den nächsten 7, 8 Jahren mal was mit Trimax machen kann. Das fände ich richtig geil. Ich würde gerne einen Podcast machen. Also ich würde gerne 2025 einen Podcast haben und auf TikTok 2,5 Millionen Abos. Und Skifahren. Ich würde richtig, richtig gerne viel Skifahren und das irgendwie, ich weiß nicht, ob man 2025 dann so Livestreams draußen machen kann mit der Technik. Ja, ich glaube, im Jahr 2025 wird das iPhone 17 draußen sein. Und vielleicht gibt's auch das Meme. Ich werde, glaube ich, 2025 im September werde ich so ein Meme rausbringen, so heimlich auf dem zweiten Account auf TikTok, 6-7 heißt es, glaube ich. Und dann müssen die Leute irgendwie so machen. Das fände ich witzig. Aber ja, Adi, wenn du das Video siehst, schöne Weihnachten und ich hoffe, ich guck mal, ob die Sachen eintreffen. Tschüss!